Lob des Mondes, der bresthaften Trostgesang, in ehrfürchtiger Zuneigung Else Lasker Schüler gewidmet. Mitternacht ladet zu Gast die Gelähmten, hat für die Blinden Früchte und Wein, die sich des Leids vor der Sonne schämten, hüllt sie behutsam in Mondenschein. Fiebernde kühlt die Milch ihrer Sterne, stotternde singen mit ihrem Wind. Aus dem Geröll der verfallenen Zisterne liebt die Verlorene ihr aussätzig Kind. Bucklige, die sich mit Eifersucht grämten, finden den Sesam, Götter zu sein. Die sich des Leids vor der Sonne schämten, gehen durch den Mond in den Himmel hinein. Und der Taube im Rauschen der Sterne lächelt, weil Hymnen im Herzen ihm sind. Aus dem Geröll der verfallenen Zisterne liebt die Verlorene ihr aussätzig Kind. Dass aus den blutenden Wachtfeuerbächen eine Hand seine Wunden berührt, stumm geborene glühen von Gesprächen, in das Pathos der Wolken entführt. Flüchtige Schwalbe, die Hand des Gelähmten, Blick des Blinden im spiegelnden Wein, die sich des Leids vor der Sonne schämten, gehen durch den Mond in den Himmel hinein.